Hallo liebe Freundinnen und Freunde des guten Geschmacks und herzlich willkommen zu einem niegelnagelneuen Whisky-Verkostungsvideo hier auf meinem Kanal. Und passend zu den Temperaturen, die mich hier vor der Kamera zum Schmelzen bringen, habe ich mir heute einen vermeintlichen Sommerwhisky von der Isle of Jura geschnappt, den ich mit euch probieren möchte. Für heute habe ich mir den Jura Single Malt Whisky Rum Cask Finish aus der Cask Edition der Jura Distillery vorgenommen. Warum? Ich muss ehrlich zugeben, hier habe ich nach dem Etikett gekauft, denn ich finde es sehr schön tropisch sommerlich. Daher habe ich auch nicht besonders viel zum Whisky vorher recherchiert und freue mich auf eine Verkostung ohne große Vorab-Einflüsse. Zur Herkunft dieses Single Malts. Dieser Whisky stammt, wie der Name es schon verrät, von der schottischen Isle of Jura. Diese ist an der schottischen Westküste gelegen und gerade mal einen Steinwurf von der legendären Whiskyinsel Islay entfernt. Auf Jura leben gerade einmal knapp 200 Menschen und wie sollte es anders sein, der größte Arbeitgeber ist die gleichnamige Whisky Distillery. Die Brennerei gibt es seit 1810 und hier werden auf 4 Potstill-Brennblasen jährlich knapp 2,5 Millionen Liter Alkohol gebrannt. Im zugegeben sehr umfangreichen Sortiment dieser Brennerei finden sich neben klassischen Scotches mit Altersangabe auch diverse Cask-Finishes und Sonderabfüllungen. Grundsätzlich bringen die Whiskys von der Isle of Jura immer eine schöne Würze und eine angenehm sanfte Rauchnote mit. Unser Whisky, den wir heute probieren dürfen, trägt keine Altersangabe und wurde in ehemaligen Bourbonfässern gereift und anschließend in Rumfässern gefinisht. Er bringt 40 Volumenprozent Alkohol mit ins Glas, wurde gefärbt und kühlfiltriert. Auf die Farbe brauchen wir daher gar nicht weiter eingehen und kommen direkt zum Nosing. In der Nase kommt schon etwas schön tropisches, leichte Noten von Kokos und Aprikose, dazu noch etwas Mandliges, beinahe schon Marzipaniges und eine schöne Frische, die es für einen Whisky für so heiße Tage eben braucht. Im Geschmack würde ich diesen Whisky ebenfalls als tropisch bezeichnen, aber ein bisschen schwerer und süßer als noch im Nosing. Wir haben nicht mehr diese Zitrusfrische, sondern wir haben jetzt eine schöne Süße von Mango und Banane. Und dazu gesellt sich noch so ein bisschen Vanille, die vermutlich auf die Erstreifung in Bourbonfässern zurückzuführen ist. Hinzu kommt ein außergewöhnlich langer Abgang. Für 40% hätte ich durchaus was Kürzeres erwartet. Da bleibt er sehr, sehr schön mit ein paar Zimtnoten am Gaumen hängen. Was halte ich also abschließend vom Jura Rum Cask Finish? Ich muss sagen, für 30 Euro kriegt ihr hier einen wirklich soliden Sommerwhisky. Was ich mir gewünscht hätte, wäre der typische Charakter eines Jura, nämlich so ein bisschen Rauchigkeit, vielleicht ein leicht maritimer Einfluss. Das noch hinzu zur Aprikose und der Mango, das wäre wirklich perfekt gewesen. Aber das ist wirklich hier Jammern auf hohem Niveau. Wie gesagt, für 30 Euro ein grundsolider Sommerwhisky. Das war's auch schon wieder mit meiner kleinen Verkostung des Jura Rum Cask Finish. Jetzt interessiert mich sehr, was ist eure Lieblingsabfüllung von der Isle of Jura? Schreibt mir das doch gern mal unten in die Kommentare. Und wenn euch dieses Video gefallen hat, dann gebt ihm doch sehr, sehr gern einen Like oder abonniert doch gleich meinen Kanal, um absolut nichts mehr zu verpassen. Und ich genehmige mir jetzt ein Schlückchen dieses leckeren Sommerwhiskys von der Wilden Insel, sage Slange und bis zum nächsten Mal.